Trinkwasser in Berlin wird nun endgültig günstiger. Wie am Dienstag beschlossen wurde, verzichtet das Land dafür auf die Ausschüttung aus dem Bilanzgewinn der Wasserbetriebe für die Jahre 2012 bis 2015. Für dieses und das kommende Jahr seien das jeweils 26,5 Millionen Euro. Der Aufsichtsrat der Wasserbetriebe hatte Anfang März bereits angekündigt, den Trinkwassertarif um 15 Prozent zu senken. Verbraucher zahlen rückwirkend ab 1. Januar für ein Liter Trinkwasser etwas weniger als 0,18 Cent. Für die Jahre 2012 und 2013 erhalten sie jetzt ohne Vorbehalt im Schnitt je 13,50 Euro zurück.